Ernst von Wildenbruch, Großmutter, Holzsammlerin. Die Luft geht kalt, der Wind hinstreicht, Altmütterchen langsam nach Hause schleicht. Eil dich, Altmütterchen, eile! Hat Reisig gesammelt im knarrenden Wald, der Abend sinkt, die Nacht kommt bald, der Korb auf dem Rücken drückt schwer, doch die Kinder zu Hause hungern zu sehr. Eil dich, Altmütterchen, eile! Den zitternden Rücken zur Erde gebückt, die starrenden Hände ineinander gedrückt. Sie hat sie mit dürftiger Schürze umhüllt, denn der Winterwind heult und pfeift so wild. Eil dich, Altmütterchen, eile! Da horch, mit Schellengeklirr, mit Pferdegetrappel und Peitschengeschwirr geht ein Schlitten vorbei, das Ross greift aus. Säß ich drin, denkt die Alte, bald wär ich zu Haus. Eil dich, Altmütterchen, eile! Siehst nicht, wie der Himmel in Wolken sich türmt, wie in Flocken es wirbelnd herniederstürmt. Es häuft sich der Schnee, es versinkt die Au. Rings wird es so düster, rings wird es so grau. Eil dich, Altmütterchen, eile! Sie schleicht dahin mit wankendem Tritt. Es wächst ihr der Weg mit jeglichem Schritt. Ihr zitterndes Herz in die Augen ihr schwillt, ihr trockenes Auge in Tränen quillt. Eil dich, Altmütterchen, eile! Der Pfad ist verloren, der Weg ist verschneit, das heimische Dorf ist weit noch, weit. Doch den Kirchturm, von ferne kannst du ihn sehen, du Alte, oh bleibe nicht stehen, eil dich, Altmütterchen, eile! Altmütterchen wandert nicht vor, nicht zurück. Den Heimweg sucht ihr umnachteter Blick. Sie setzt sich langsam in weichen Schnee, drückt das Haupt in die Knie. Ihr wird so weh. Eil dich, Altmütterchen, eile! Das Sternenheer beginnt seinen Lauf. Die Alte sitzt, sie steht nicht mehr auf. Der Tod schreitet her übers Schneegefeld. Ihm gehört nun die schweigende, schauernde Welt. Fliehe, Altmütterchen, fliehe! Die Kinder zu Hause weinen so sehr. Die Alte stört es im Leben nicht mehr. Die Kinder schreien nach Brot. Altmütterchen hört's nicht. Altmutter ist tot. Schlaf nun, Altmütterchen, schlafe.